Hey, schön dass du da bist und herzlich willkommen zu diesem neuen ASMR Video. Ich möchte, dass du es dir heute richtig bequem machst und deine Kopfhörer aufsetzt für bessere Sound. Denn heute werde ich dir ein paar positive Glaubenssätze vorsprechen und im besten Fall sprichst du dir gedänklich einfach nach. Ich lasse dir dann einmal kurz Zeit dafür. Und ja, damit diese Glaubenssätze sich auch wirklich für dich oder in deinem Leben oder wie auch immer verankern, solltest du dir solche Glaubenssätze wirklich öfter selbst sagen. Und dann wirst du dich damit auch schon wesentlich besser fühlen. Lass uns einfach loslegen. Ich schaue dafür ein wenig auf mein Handy. Diese Affirmation hat sich nämlich ein Zuschauer überlegt und er wollte gerne, dass so ein Video kommt. Von daher, es gehen ganz, ganz liebe Grüße raus an dich. Und ja, ich klicke einfach mal los, okay? Denk bitte dran, dass du sie einfach gedanklich für dich nachsprichst. Du kannst sie auch wirklich nachsprechen, wenn du dich damit wohlfühlst. Gut. Ich bin genug. Es ist okay, nicht perfekt zu sein. Ich bin stolz auf meine Erfolge. Ich kümmere mich liebevoll um meinen Körper und meine Gesundheit. Ich darf mir Zeit für mich nehmen. Ich darf mir Zeit für mich nehmen. Ich bin auf dem Weg, mich selbst zu akzeptieren und zu lieben. Ich erlaube mir, Fehler zu machen und aus ihnen zu lernen. Ich bin stärker als ich denke und ich finde meinen Weg. Ich setze kleine, gesunde Gewohnheiten um, um mein Wohlbefinden zu verbessern. Ich bin offen für liebevolle Beziehungen, die mir gut tun. Ich bin offen für liebevolle Beziehungen, die mir gut tun. Ich führe die kleinen Freuden des Lebens, die mich umgeben. Ich atme tief ein und aus und lasse alle Entspannungen los. Ich bin genug. Es ist okay, nicht perfekt zu sein. Ich bin stolz auf meine Erfolge. Ich bin stolz auf meine Erfolge. Ich kümmere mich liebevoll um meinen Körper und meine Gesundheit. Ich darf mir Zeit für mich nehmen. Ich darf mir Zeit für mich nehmen. Ich darf mich leben und zu lieben. Ich erlaube mir Fehler zu machen und aus ihnen zu lernen. Ich bin stärker als ich denke und finde meinen Weg. Ich setze kleine gesunde Gewohnheiten um, um mein Wohlbefinden zu verbessern. Ich bin offen für liebevolle Beziehungen, die mir gut tun. Ich bin dankbar für die kleinen Freuden des Lebens, die mich umgeben. Ich atme tief ein und aus und lasse alle Anspannungen los. Ich bin genug. Es ist okay, nicht perfekt zu sein. Ich bin stolz auf meine Erfolge. Ich kümmere mich liebevoll um meinen Körper und meine Gesundheit. Ich darf mir Zeit für mich nehmen. Ich bin auf dem Weg, mich selbst zu akzeptieren und zu lieben. Ich erlaube mir, Fehler zu machen und aus ihnen zu lernen. Ich bin stärker als ich denke und finde meinen Weg. Ich setze kleine gesunde Gewohnheiten um, um mein Wohlbefinden zu verbessern. Ich bin offen für liebevolle Beziehungen, die mir gut tun. Ich bin dankbar für die kleinen Freuden des Lebens, die mich umgeben. Ich atme tief ein und aus und lasse alle Anspannungen los. Ich bin genug. Es ist okay, nicht perfekt zu sein. Ich bin stolz auf meine Erfolge. Ich kümmere mich liebevoll um meinen Körper und meine Gesundheit. Ich darf mir Zeit für mich nehmen. Ich bin auf dem Weg, mich selbst zu akzeptieren und zu lieben. Ich erlaube mir, Fehler zu machen und aus ihnen zu lernen. Ich bin schwerer als ich denke und finde meinen Weg. Ich setze kleine gesunde Gewohnheiten um, um mein Wohlbefinden zu verbessern. Ich bin offen für alle liebevolle Beziehungen, die mir gut tun. Ich bin dankbar für die kleinen Freuden des Lebens, die mich umgeben. Ich atme tief ein und lasse alle Anspannungen los. Ich bin genug. Es ist okay, nicht perfekt zu sein. Ich bin stolz auf meine Erfolge. Ich bin stolz auf meine Erfolge. Ich kümmere mich liebevoll um meinen Körper und meine Gesundheit. Ich darf mir Zeit für mich nehmen. Ich bin auf dem Weg, mich selbst zu akzeptieren und zu lieben. Ich erlaube mir Fehler zu machen und aus ihnen zu lernen. Ich bin stärker als ich denke und ich finde meinen Weg. Ich bin dankbar für die liebevolle Beziehungen, die mir gut tun. Ich bin dankbar für die kleine Freude des Lebens, die mich umgeben. Ich atme tief ein und haus und lasse alle Hand los. Ich bin genug. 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 Ich bin genug.